Du hesch nünt, wo mer dir chönn klaue. Du hesch kei Wertgegenständ. Du nervsch. Da geht's wieder raus. Hey, wow. Sag mal. Okay. Kollege. What you got behind there? Co? Geh Przepraszam, weg. nie rozumiem. Move aside. Prusakom nie można ufać. Amerykańcom też. What do we have here? Moja obrączka, nie! Just keep quiet. Ja, echt. Bis ruhig. Halt's Maul. Okay, ja, das machen wir zu. Ich glaub, da gibt's nichts mehr. Dankeschön. Nehmen. Nie rób tego! Ha. I need! I Ha. must eat, proszę! Halt's Maul. Okay, that should about cover things. Nice! So, wir machen den Schrank auch wieder zu, oder? Wir sind anständig, wir hinterlassen alles so, wie wir es angetroffen haben. Gut, dann wünsche ich dir noch einen wunderschönen Tag. Einen wunderschönen Tag. Ciao. Hat mich gefreut. Oh oh. Pferdli? Pilgrim? Hopp. Come on, girl. Zurück zum Strauß. Kopfgeldjäger. Wir müssen abhauen. Wo ist unser Lager? Da. Let's go. Schnell. Nein, Sander links. Kannst auch durch den Garten hüpfen. So. Tschüss. Bis bald. Oder auch nicht. Oh. Nicht schon wieder das Pferdli ummördern. Wo können wir da runter? Komm. Yep. Hey, aber der Weg geht da durch. Okay, da sind wir hergekommen. Langsam. Easy. Easy. Schön. Was ist los? New Hanover. Kopfgeld 40. Was ist los? Alles gut? Ja. Geben wir unserem Pilgrim ein paar Keksli. Hey there, mister. Hello. Hello, mister. Yeah. Have a nice evening. Who's there? Hi, Bill. Arthur, you dumbass. Wondered when you'd roll back in. Gut, die Schulden können wir jetzt in die Lagerkasse tun. Nice! Wir dürfen mit dem Pferd nicht ins Lager reiten, sonst haben wir wieder Schwierigkeiten mit unserem Boss, mit unserer Bossin. Reverend, bist du wieder dicht? Herr Swansea, oder wie du heisst. So. Da rein, oder? Ich glaube. Okay. Du erhältst jedes Mal einen Anteil, wenn du dem Lager eingetretene Schulden spendest. Okay. Benutze das Kontrollbuch, um eine Verbesserung für das Lager zu kaufen. Kontrollbuch. Alright. Mir kaufen. Die erste Seite des Kontrollbuchs zeigt die neuesten Beiträge aller Gefährten zur Lagerkasse. Gut. Dutch. Lesen wir jetzt nicht vor. Aber am meisten gespendet hat der Javier. Der Javier Escuela. Nein. Der Mika. Der Mika. Nein, auch falsch. Der Bill. Der Bill, egal. Scheiß drauf. Scheiß drauf. Wir kaufen. Wie viel Geld haben wir? Genug. Strauß Arzneiwagen. Erhöhe die Vorräte des Arzneiwagens und füge Schlangenöl hinzu, um dein Dead Eye aufzufüllen, sowie Magenbitter, um deine Ausdauer aufzufüllen. Was soll man da machen? Pearsons Speisewagen. Erhöhe die Vorräte des Speisewagens und füge frisches Obst sowie einfache Konserven hinzu. Da machen wir beides. Einmal. Und. Okay. In dem Fall nicht zweimal. Die Menge an Qualität beim Arzneiwagen verfügbaren Tonika hat sich erhöht. Wird der Lagerbestand niedrig? How did you get on, Herr Morgan? Called in on the smallholder, Roble. Didn't even speak English. Good, very good. My pleasure. Well, if it's pleasure you're after, there is one other. This farmer preacher fellow I met in Valentine, Mr. Downs. The opinionated little do-gooder? Yeah, I know the one. I certainly know the type. Thank you, Herr Morgan. There's no need to thank me. Like you said, it's pleasure I'm after. He's more slippery than he seems. I've tried being polite. Don't take any nonsense. Nonsense? Me? If he doesn't have the money, beat him. Well, I usually do. I know. I know. Gehen wir den nächsten gehen? Gehen demolieren. Untersuchen. Brief. Dear Arthur, I've written this letter 100 times or more, and I cannot get it right. It's me. You know it's me from the bad handwriting. I know I said when we last spoke, and I was going off to get married, that we would not speak again. I know I said a lot of things, and I meant them, I suppose, at the time. But I'm not so proud as to not speak to people who care for me, or cared for me. I've been in Valentine for a couple of months. I had some bad luck, and, well, it's a long story and not an interesting one. But I am here for now. I saw a couple of the girls, or whatever the polite term is for them, that ran with you and your associates in town, and I heard tell of a man who sounded like you. I would love to see you again if you could spare me a little bit of your time. I'm renting a room at Chadwick Farm, just north of Valentine. Yours, Mary Linton. Das tönt interessant. Das tönt sehr interessant. Ich glaub, wir tun jetzt zuerst einmal nur für den Strauss ein paar Aufträge erledigen und dann machen wir das. Dann treffen wir mal Mary Linton. Weil das wär cool, die mal kennenzulernen. Oder wir kennen sie ja offensichtlich schon, aber dass wir sie auch mal sehen, ne? So machen wir's. Gut, dann gehen wir jetzt einmal noch den nächsten Auftrag erledigen. Wann müssen wir da? Pilgrim, Baby. Let's fetz. Stinktierli. Ich will mal schauen, wie viel Ausdauer der Pilgrim hat. Da könnte man wieder mal nachschauen, oder? Das ist die Karte, okay. Okay, keine Ahnung. Yep. Howdy, Cowboy. Morning, partner. Zu spät zum Hoi sagen. Let's go! Da braucht jemand unsere Hilfe. What's going on? Was machst du? Kollege, was machst du? Was ist los? I got bit. Oh God. Von wem? Oh, I need medicine or a siphon. Oh, come on. I'm gonna die if you don't help me. Wir helfen dir ja. Wir helfen dir. Keine Angst. Kann man dir irgendetwas geben? Warte. Schild Ausdauer. Poison's all inside me. Nicht. I can feel it. Entschuldigung. Arzneien geben. Help me. Drink that. Da, God. trink da. Oh. Medicine? Oh, thank you, Jesus. Kannst du mir auch Jesse sagen? Musst mir nicht Jesus sagen. Alles gut. Ist gut. Ist besser. You saved my life. I Gut. owe you. Got that right. I do. Pilgrim. Hopp. Hopp. Now Geh mal. I gotta get out of here. Pilgrim. Aber Kollege, kommst du heim? No more. Kannst Glad laufen. I could help. Keep your eyes on the ground, huh? Geht's? Ist alles gut? Schaffst du es? Hey, try going around people. Oh, er schafft's. Er schafft's. Oh. Easy there, easy. Hello. Wildpferd. Nein, wie cool. Wie cool. Wieder da rauf müssen. Tranqui, tranqui, Compi. Yeah. So. Bald dort. Das Ziel befindet sich auf der rechten Seite. Sie haben das Ziel erreicht. Thomas, wo bist du? Downs Range. Kopfgeld 40. Du darfst ein bisschen im Schatten warten. Wo hat's da Kühe? Thomas! Thomas Downs. You're arrested. Mach auf. You're under arrest. Sie haben das Recht zu schweigen. Alles, was Sie sagen, kann und wird vor Gericht gegen Sie verwendet werden. You, whatever do you want? Nünt. Ich will nur das Geld. Das ist alles. Nice Garten. Was pflanze ich da? Sonnenblumen. Now, sir. You have no quarrel Nimm with me den that I scheiß know of. Rechen ab. Really? Threaten me, would you? Please, I have a family, sir. Please. Okay. I don't care about your family. You owe me money. Why Gib das did it scheiß have to Geld an come und dann to hauen wir this, wieder huh? ab. Believe me, sir. I didn't want this either. Entspann dich. You ain't such a do-gooder, are you? If you're running out on debts, I'm not running anywhere. I'm doing my best for you. Man sieht's. You are a slippery little bastard. But I got you now. Please, please show some compassion. Please. Ich habe keine Compassion mit dir. Wenn du bald das Geld rausrückst, geht's dir gleich wie dieser Vogelscheuche da hinten bald. Deutsch, A ich little nix. patience is all I require. Gut. Strauss told me you needed a beating. You saying he was right? What will that solve? Ja, du, für dich nicht viel, aber für mich. Pay the money, you'll make this stop. If you'd been good, this wouldn't be happening. If I'm here, there's a reason I'm here. Jetzt langt's denn aber. We took your word. Now we'll take your hide. Los! Ruck This die is not Scheiße forgiveness raus! of my debt. This is just a stay. How's that debt looking now? You borrowed money from my business partner, Herr Strauss. You owe him, you took the money. He wants it back, what's not to understand? Where's our money? I don't have it. Hat der Kollege uns jetzt gerade ins Gesicht We already hineingerotzt? owe more than it's worth. Then sell your wife or your family or something. We ain't your Bastard. idea of charity. Is that clear? Thomas! What are you looking at? Ihm geht's gut. Ihm geht's I said gut. what you looking at, woman. My husband isn't well. Scheiß auf den If Husband. we could just have more. Like I said, we ain't nobody's idea of charity. Get us the money. Du Ehrenlose. Rotz ist es einfach ins Gesicht rein. Haben wir jetzt eigentlich das Geld? Ich lieb's! Ich find's so schön. Nein, das gibt ich nicht. Ich find's einfach schön. Da gönnen wir uns jetzt. Wow. Wunderschön. Wohin führt's uns? Komm. Strauss. Mr. Strauss. Yep. Good evening, Mr. Strauss. I have the money for you. Arthur! Calm down. Arthur. Hello. Hello, hello, hello. Untersuchen. Was untersuchen? Wo? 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 Öffnen. Lesen. Das amerikanische Inferno. Wow, da hat's ja hure viel, wie heisst es, so Details und so wie, nicht Nebenquest, wie heisst's? So einfach mit Liebe gemachte Details, die man noch könnte erforschen und lesen. Das ist ja fast so krass wie bei Skyrim. Hammer. Lesen wir ein anderes Mal. Okay. Wo ist unser Kessel? Wir nicht zum Kessel. Ah nein, wir haben das Geld glaub nicht mitgenommen. Glaub. Hallo? Alles untersuchen. Schlangenöl. Hey ja. Hey ja. Auch können wir nicht mitnehmen. Mr. Strauss. Ich glaube, wir haben verkackt. Lauf. Ah, how did you get on? Not so good. He's almost dead. And they seem more or less destitute. You were a fool for lending them the money. Well, people who aren't desperate don't seem so interested in my propositions. Of course. Was machst denn du für schmutzige Geschäfte, Herr Strauss? Hm? Wenn man mal fragen darf. Mission abgeschlossen. Geldverleih und andere Sünden. Okay. Gut. Ja, cool. Dann gehen wir das nächste Mal unsere Kollegin kennenlernen. Da freue ich mich schon drauf. Und dann würde ich sagen, Leute, das war's für heute. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich über einen Daumen nach oben freuen, einen Kommentar und ein Abo. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Okay, tschüss.